So Freunde, was geht bei euch? Nächstes Video zum CL. Heute hier wieder in der Werkstatt und heute sind wir am Start mit Lukas. Lukas kennt ihr noch nicht, Lukas kenne ich auch erst seit heute. Erzähl mal ein bisschen, du bist eigentlich Zuschauer sonst, ne? Wie kommst du jetzt zu der Situation hier? Also ich bin halt viel auf YouTube unterwegs, mein Beruf ist Kfz-Mechatroniker und ich dachte mir so eine helfende Hand für euch wäre schon ganz cool. Was soll das denn jetzt heißen? Dass es hier ein bisschen weniger pfuschig zugange geht, meinst du? Nein, das meine ich gar nicht. Okay. Aber so, du alleine jetzt als, sagen wir mal, Laie kannst jetzt den Keilriemen zum Beispiel nicht so einfach überprüfen. Ja. Da wäre es halt schon cool, wenn das jemand macht, der das tagtäglich macht. Ne? Auf jeden Fall. Da bin ich auch mega dankbar für. Ja, Thema hast du schon angesprochen heute, Keilriemen. Ihr habt es in den Kommentaren auf jeden Fall auch zur Genüge dargelassen, das Quietschen. Wir hören uns das gleich nochmal an. Ja, ist auf jeden Fall gut nervig und entspricht auch nicht der Poser-Manier, also vom Eiscafé, das wären auch die Checks, ne? Ja. So. Von daher gucken wir uns heute mal den Keilriemen an, dann gucken wir uns, versuchen wir irgendwie festzustellen, warum das hintere linke Fenster nicht zugeht, gucken uns vielleicht noch die Türelektronik an links und dann steht draußen noch der ML, da zeigt mir das seit einiger Zeit an, eine Bremslichtfehlermeldung, weil die Pins von den Nachbaurückleuchten falsch gesteckt sind, vielleicht schauen wir da auch nochmal rüber. Ansonsten, ja, viel Spaß mit dem Video. Arbeitsplatz ist am Start. Lukas, dann erklär uns nochmal, wie gehen wir jetzt vor bei der Suche nach dem Quietschgeräusch hier beim CL? Also zuerst, wir machen die Haube auf. Gucken uns erstmal so an, wie der Riemen an sich aussieht. Wenn jetzt irgendwie der Weichmacher raus ist oder der Riemen rissig ist, kann es daran liegen, dass es allein nur von ihm raus quietscht. Oder wir nehmen nochmal die ganzen Riemen ab, überprüfen selber nochmal die ganzen Lager, drehen die alle. Dann hört man halt vielleicht so ein Lagergeräusch, was ausgeschlagen ist. Und dann müssen wir mal gucken. Ne? Alles klar, also Haube auf erstmal. Genau. Kommen wir Servicestellung? Ja. Und das nochmal, nee, nochmal runter, runter. Runter weiter. Jo. Wunderbar. So, das hier ist der Keilriemen. Der steuert mehrere Aggregate an, zum Beispiel die Klimaanlage, die Servo, die Lichtmaschine, damit die Batterie geladen wird. Und das wird halt alles angetrieben von der Kurbelwelle. Und jetzt schauen wir mal, was da Sache ist. Ne? Ich glaube, die Servopumpe wird beim CL auch mit der ABC-Pumpe gemacht. Und hier ist eine Spannrolle. Ist der porös? Nee, das geht noch, ne? Der sieht gut aus. Also, ich habe Schlimmeres gesehen. Mhm. Ich habe schon manchmal gesehen, dass der Riemen, also der hat ja mehrere Rippen so, und da sind manchmal schon 2 rausgefallen und der lief immer noch. Ja. Natürlich haben wir es dann neu gemacht. Ne? Jetzt hauen wir erstmal die Plastikkappe hier runter von der Umlenkrolle. Und darunter ist dann wahrscheinlich eine Nuss, ne? Genau, also ich denke mal so 17, 18 sowas. Ist sogar eine Torx-Nuss. Also wir haben jetzt hier Hochleistungsschmierstoff, das ist so eine Art wie WD-40, hat genau das gleiche Prozedere. Und jetzt werden wir den Motor mal starten und dann werden wir auf jeden Riemen, beziehungsweise auf den Riemen oder auf die Rolle, werden wir die mal raufsprühen, dann gucken wir, ob das Geräusch weggeht oder nicht. Kann man halt auch so nicht hören, woher das kommt, ne? Nee, deswegen werden wir jetzt hier mal einfach hier auf die Rolle. Guck mal, dieses Geräusch verändert sich ja schon, ne? Ja. Daher, weil der Schmierstoff wird vom Riemen so schnell weggeschmiert. Aber der Schmierstoff, der Riemen überträgt das ja auch auf die anderen Zahnräder. Ja. Oder? Ist jetzt falsch? Das stimmt schon, aber eigentlich punktuell wäre jetzt hier, denke ich mal, der Hauptgrund. Okay. Da ballern wir das mal auf die anderen rauf. Mhm. Zum Beispiel schon mal weg. Also für mich war es jetzt weg, als du es auf dieses große Rad gesprüht hast. Ja, das ist jetzt die... Was ist denn das? Die Wasserpumpe, ne? Okay. Genau. Also können wir da irgendwie überprüfen, ob die heil ist oder? Ja, wir können jetzt den Riemen runternehmen. Dementsprechend werden wir alle Lager noch mal überprüfen. Wenn das jetzt wirklich die Wasserpumpe sein sollte, dann muss entweder das Schwungrad neu oder nochmal die komplette Wasserpumpe. Also Motor wieder aus? Ja. Alles klar.
Der Riemen ist aber nicht über das Rad gespannt dann, oder? Ja, aber jetzt ist es die schnellere Lösung. Okay. Kriegen wir das auch so wieder rauf? Ja, klar. So, und jetzt hast du gerade erzählt, wenn der Riemen runter ist, dann kann man das Teil hier von der Wasserpumpe... Ist es ein Schwungrad oder was ist das? Das ist eine Umlenkrolle. Also Warum ist die so groß? Weil die ja auch dahinter ist jetzt ein Flügelrad. Und desto größer jetzt das Rad an sich ist. Achso, das steuert die Übersetzung. Genau. Ah, normal, okay, alles klar. Wenn wir das jetzt drehen, hast du gesagt, man hört das irgendwie, ne? Ja, das höre ich. Aber ich höre nichts. Das ist für mich jetzt auch nicht normal, dass es so schwergängig ist. Also eigentlich, wenn du so Kugellager... Dann sollte sich das vernünftig drehen, ja. Ja. Hat eine Laufrichtung, ne? Genau, also hier steht dann meist die, wenn wir es noch finden. Nein. Doch, hier. Also es gibt Riemen, die haben eine Laufrichtung, manche aber auch nicht. Dann ist es auch egal, wie man sie rumspannt. Aber wenn man die jetzt wirklich abmontiert, sollte man auch wirklich gucken, dass man die wieder gleich raufsetzt. Gut, Lukas, dann schauen wir uns mal an, was das Internet so ausspuckt an Teilen. Also du hast jetzt gesagt, am besten ein ganzes Riemenkit, ne? Richtig. Dann schauen wir mal. Hier ist das aktuelle Video. Gehen wir hier schön ins Handy-Internet rein. Und gucken uns mal schön, wo holen wir Autoteile? Immer schön bei eBay, ne? Genau, oder Autodoc. Nee, Autodoc, wir machen keine Werbung hier. Nee, Werbung machen wir jetzt hier noch nicht. Das piep ich aus, was du gerade gesagt hast. An die habe ich nämlich auch schon ein Sponsoring-Schreiben geschickt. Die sollen mal ein paar Teile sponsoren. Licht mal, warte mal, Keilriemen-Set oder so, ne? Keilriemen Z C215, ne? Ah gut, jetzt mache ich auch Werbung für eBay, ne? Das ist der gleiche Scheiß. Riemenspanner, Keilrippenriemen für Mercedes M-Klasse. Passt bei C215, okay? Du hast auch gesagt, der Riemen ist noch ganz gut, ne? Ja. Das kann ja nicht sein, dass die für alle Karren passen, oder? Hier, C-Klasse, CLK, E-Klasse, S-Klasse. Meinst du, das sind überall die gleichen Teile? Klick mal drauf, vielleicht muss man das Modell nochmal extern auswählen. Kann ja aber auch nicht sein, oder beim 8-Zylinder den gleichen Scheiß überall? Nee, das kann natürlich nicht sein, ne? Nee. Obwohl die anderen gab es ja auch als 500er. Obwohl, komm Leute, ich hau jetzt einmal Werbung raus hier für euch. Autodoc.de. Ihr seid treue Werbekunden bei mir. Vor jedem Video schaltet ihr Werbung. Von daher gucken wir jetzt mal bei eurer Seite, was ihr denn so könnt. Mercedes-Benz. Ach, guck mal, S-Klasse Coupé hier. S-Klasse Coupé C215. Zack. Motortyp CL500. 1999. 2006. Wasserpumpe brauchen wir nicht, hast du gesagt, ne? Nein. Stark, Keilrippenriemensatz. 104 €. Redex. Der hat 3 Sterne, der hat 5 Sterne. SKF, komm Leute, lass uns nicht linksen hier. 109 €. Ist das jetzt hier die große? Das ist jetzt die ich abgesprüht habe. Genau. Und abgesprüht habe. Also das ist die, wo du gesprüht hast und das Geräusch war weg. Genau. Und das ist die kleine von oben. Genau. Ja Leute, dann werden wir das Teil jetzt erstmal bestellen, bauen den Kram wieder zusammen und dann machen wir uns hinten ein Fenster. Hier sieht man dann meist, wenn man den Keilriemen ausgebaut hat, wenn man den so leicht knickt. Man soll den nicht ganz knicken, wenn man den wieder einbauen will. Aber wenn man hier jetzt so ein bisschen Spannung drauf gibt, kann man hier dann Risse sehen. Bei dem Riemen ist es jetzt nicht der Fall. Also theoretisch könnte man den noch benutzen. Also können wir eigentlich, was kostet so ein Riemen? Wollen wir mal gucken, was die Spannrollen einzeln kosten? So, ready oder was? Ready. Du hast gerade ja schon gesagt, du hast den Spanner vom Keilriemen irgendwie vercheckt, ne? Genau, also du kannst hier an der Spannrolle, also das ist die Spannrolle, das ist eine Umlenkrolle. Und die kannst du einfach nur nach links, so gesagt, mitbewegen und dann kriegst du den ganzen Riementrieb. Ja, alles klar. Nehmen wir dir nicht übel, Lukas ist ein bisschen aufgeregt, das erste Mal YouTube und so. Von daher alles gut. Ich starte jetzt mal den Motor und dann schauen wir, wie das Quietschen aussieht, oder? Ist noch am Start. Also er läuft, ja. Es quietscht immer noch. Also wie gesagt, achso, hättest du ja auch was falsch anbauen können jetzt, ne? Ah ja. Okay, alles gut. Schaust du gerade? ABC-Flüssigkeit, ne? Genau, also die sieht gut aus. Wo muss ich jetzt nichts. Die muss so grünlich sein, ne? Nicht schwarz. Zeig mal. Muss man einen hellen Lappen wahrscheinlich für nehmen, damit man das sieht, ne?
Kann man den sollte man besser nicht aufmachen, hier wahrscheinlich den oberen, ne? Da ist unten so ein Magnetsieb drin, glaube ich, wo dann Späne aufgefangen werden, dass man tauschen muss. Aber ABC kümmern wir uns dann anders drum. Wie sieht es aus mit Motoröl? Das ist noch grünlich. Mit leichtem Schwarz. Also. Warte. Ist noch grünlich? Ist noch grünlich mit leichtem Schwarz. Also. Motoröl. Ja, auf Minimum. Was sagt deine Bremsflüssigkeit? Was die Bremsflüssigkeit sagt? Mhm. Also von der Farbe her. Sieht auf jeden Fall gut schwarz aus, ne, von hier? Ja. Jo. Schöne. Alter. Hm? Du weißt, wie eine Bremsflüssigkeit eigentlich aussieht? So durchsichtig, also so hell. Gelb, ja, ja. Servoöl ist auch nichts mehr drin. Könnte man auch mal was reintun. Ist doch noch was auf dem Peilstab. Jetzt macht mein Auto nicht so schlecht hier, Mann. Also Leute, wie ihr jetzt unfreiwilligerweise gesehen habt hier, hat das Auto auf jeden Fall natürlich einen großen Service fällig, das war mir auch schon klar. Allerdings möchte ich mit den Sachen auf jeden Fall warten, bis ich das Fahrwerk im Griff habe. Denn wenn wir das nicht hinbekommen, dann lohnt sich das auch nicht in die ganzen anderen Teile investieren. Bremsen, Bremsflüssigkeit, Servo, Motorwechsel könnte man natürlich machen, Getriebeölwechsel, das wäre alles sinnvoll. Aber wie gesagt nicht, wenn das Fahrwerk nicht an den Start kommt. Und da bin ich gerade ein bisschen am Verhandeln, dass wir da auch vorwärts kommen. Aber das könnte noch ein bisschen dauern. So, von daher, Leute, wir steppen jetzt raus, einmal zum ML, holen den hier rein. Und dann schauen wir uns die Belegung der Pins von den Rückleuchten an, weil da ist irgendwas im Argen mit dem Bremslicht. Aber das kriegen wir auch in den Griff. Oder? Genau. Das Feldwegleben kickt auf jeden Fall wieder rein. So, genau, jetzt gucken wir uns die Rückleuchten an, einmal beim ML. Immer am Start. Raster ist natürlich auch am Start. Ich habe hier, wie du siehst, wenn du... Obwohl, muss ich nicht mal Schlüssel reinstecken. Neben dem, wenn wir den Fehler. Blinkerspiegel rechts habe ich einen Fehler. So, das ist wahrscheinlich jetzt, wenn das Licht an ist. Starte mal den Motor. Ah, nee, kein Bock jetzt deswegen den Motor zu starten. Auf jeden Fall zeigt er mir eine Fehlermeldung für Bremslicht an. Und wir haben die Rückleuchten ja professionell nachgerüstet hier. Leider ist die serienmäßige Pin-Belegung wohl nicht korrekt. Das heißt, wir müssen uns das Ganze jetzt hier nochmal anschauen. Gab es da keinen Kabelbaumsatz dazu? Das war alles Plug and Play, aber es ist halt irgendwie serienmäßig falsch belegt von den Chinesen. Top-Sache auf jeden Fall. Ich verstehe die Frage nicht. So, dann gehen wir mal rüber hier zum Laptop. Ich habe da schon so ein Video gefunden, wo man das so schön erklärt bekommt hier. Und zwar hat das irgend so ein Ami 64 Taillights LED, keine Ahnung. So ein silberner 63er. Hier, guck, erster Eintrag. Zack, da ist er. Das Video schauen wir uns jetzt an und danach tun wir so, als hätten wir es selbst rausgefunden, wie es geht. Hallo? So, Freunde, kleines Problem. Wir haben uns das Video jetzt angeschaut. Komm mal hier ran mit der Kamera, zoom mal ran hier. Wir haben das Problem beim ML, dass es gab irgendwann mal eine Rückrufaktion, dass das Bremslicht doll genug geleuchtet hat. Und deswegen wurde das Bremslicht extra nochmal auf Masse gelegt, um das Ganze zu beheben. So, jetzt haben wir das Problem, dass wir hier das Bremslicht, das ist das rote, extra haben als Stecker und den schwarzen auf Masse. Und hier in unserem originalen Kabelbaum haben wir aber alle in einem. So, und jetzt in dem Video war es so, dass der Amerikaner, der hat halt hier einfach diesen Pin ausgesteckt und ihn zu dem zugehörigen Platz hier reingesteckt. Das können wir jetzt leider nicht machen, weil, wie du siehst hier, haben die Chinesen bei diesem Modell der Rückleuchte das einfach hier mit Silikon verschlossen. Das heißt, wir können die Pin-Belegung nicht mehr ändern. Wir können da keinen zusätzlichen Pin reinschieben. Das heißt, im Endeffekt, wir müssen das Ganze jetzt leider so lassen oder eben den ganzen Stecker nochmal holen, also das Teil vom Rücklicht quasi und dann die ganzen Pins nochmal einzeln rumfummeln. Da aber das Bremslicht funktioniert,
ist das einzige Problem, dass mir eben jetzt einmal eine Fehlanzeige vorne reingegeben wird, die ich aber wegdrücken kann. Und ich glaube, solange ich das Fahrzeug behalte, lebe ich jetzt erstmal damit. Sollte ich ihn irgendwann mal verkaufen, kann der Käufer dann entscheiden, ob er das richtig haben will oder nicht. Wie gesagt, es funktioniert alles, es ist jetzt einfach nur eine Frage des Widerstands wegen der Masse. Also, Klappe zu, Affe tot. Und damit sind wir dann auch schon am Ende des heutigen Videos angekommen, Lukas. Danke dir auf jeden Fall für deine Hilfe. Gerne. Ja, und eins im Chat, wenn ihr Lukas öfter sehen wollt in den Videos, ich kann auf jeden Fall technische Unterstützung immer sehr gut gebrauchen. Vielleicht, ja, kommt ja der Winter jetzt und dann, du bist neu in Hamburg deswegen, ne? Genau. Neu in Hamburg, sucht soziale Kontakte und da, wer wäre da besser geeignet als HWK? Ja, insofern meine Freunde, danke fürs Anschauen des Videos. Ich hoffe, boah, na gut, wirklich was lernen konntet ihr jetzt nicht, oder? Konnten die was lernen heute? Zum Riementrieb zum Beispiel. Riementrieb M113, auf jeden Fall lehrreich. Teile sind bestellt, wobei da habe ich jetzt festgestellt, wenn man die Teile einzeln bestellt, ist es nochmal 12 € günstiger, als wenn man den ganzen Riemensatz kauft. Hearts Life kickt. Habe ich natürlich gleich gemacht. Ja, danke fürs Anschauen des Videos. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. That girl took my shit, ooh, say she wanna slip, ooh, left me for some